Hello, Yoshi and Asal Adventure. Hallo zusammen, willkommen zurück zu unserem Kanal. Heute sind wir mit einem neuen Video und zwar ist das Thema, was ich an Japan komisch finde. Japan? Japan. Komisch? Ja. Okay. Kurz zu uns, mein Name ist Asal, das ist Yoshi und wir sind ungefähr seit 5 Jahren zusammen und davon sind wir seit 2 Jahren verheiratet. Richtig? Ja. Genau. Und ich war jetzt schon ein paar Mal in Japan. Ich habe zwar da noch nicht gelebt, aber ich könnte euch gerne ein paar Sachen wiedergeben, die man auch sehr oft im Netz hört, ob das auch wirklich so komisch ist. Das erste, was ich komisch finde, ist, dass man in Japan, bevor man ins Bad reingeht, also bevor man sozusagen baden geht, dass man sich vorher duscht. Das ist das Erste? Das ist das Erste. Okay. Ich fand das wirklich super komisch. Als ich das erste Mal mit Yoshis Mama, beziehungsweise mit der ganzen Familie, waren wir in dem Onsen. Das ist sozusagen eine Art Sauna, würde ich sagen, wo man dann reingeht. Es gibt die heiße Quelle, da kann man entspannen. Ist auf jeden Fall mega geil. Falls ihr in Japan seid, müsst ihr das auf jeden Fall ausprobieren. Onsen, Ja. genau, oder? Yoshi liebt das auch. Und was ich aber komisch fand, als ich da reingegangen bin, ich war super überfordert. Ich musste mich erstmal waschen. Das heißt, ihr geht in diese Art von, ja, würde ich sagen, Bereich, wie ihr hier auf diesem Foto seht. Und dann muss man sich halt sozusagen hinsetzen und dann muss man sich waschen vorher. Und das mit dem Waschen dauert auch super lange. Also, ja, danach geht man dann in dieser heißen Quelle rein. Das war für mich halt so eine Experience. Macht eigentlich auch Sinn, oder? Man muss, weil diese Quelle benutzen ja voll viele Leute. Ist ja klar, dass man vorher sich waschen muss. Badewanne, ne? Ja, genau, in diese Badewanne, wo man reingeht. Aber was ich auch erlebt habe, in Japan gibt es überall eine Badewanne. Auch die kleinsten Hotels in Japan haben eine Badewanne, oder? Ja, muss das sein. Ja, das ist voll normal für Japaner, dass es immer eine Badewanne gibt. Und auch in dem kleinsten Hotel, wo wir in Japan waren, gab es auch immer eine Badewanne. Auch wenn dieses Hotel nur 10 Quadratmeter war, es gibt immer eine Badewanne. Genau. Und das finde ich halt geil, weil auch wenn man baden, also man geht jeden Abend baden. Baden, Leute. Wir reden hier nicht über Duschen, sondern Baden. Und teilweise dauert das Baden auch 30, 40 Minuten pro Person. Ja, oder? Jeder verschiedentlich. Ja. Zum Beispiel jüngere Leute, ne? Sind nicht so lange, braucht man nicht so lange. Warum? Jüngere Männer sind so 15, 20. Aber je älter wir desto mehr Zeit hat man so entspannt, ne? Ja. Braucht man Zeit. Zum Baden. Ja. Also ich habe sehr oft gehört, dass Japaner halt mehr längere Zeit brauchen zum Baden. Klar, also wenn ich eine Badewanne zu Hause hätte, würde ich auch öfters baden gehen. Ist halt entspannt, man setzt sich hin. Aber ich mache es nicht jeden Abend. Jeden Abend finde ich ein bisschen krass. Aber in Japan ist es super normal. Also ihr geht erstmal, es ist sowas wie ein Ritual, würde ich sagen. Wenn ihr duschen gehen wollt oder baden gehen wollt, ist es dasselbe. Also ihr geht erstmal euch waschen, oder? Und dann setzt man sich in die heiße Badewanne. Aber momentan gibt es auch so viele, einige Leute, nicht baden. Also nicht baden gehen. Ja. Okay. Auch nicht duschen gehen. Also, ja. Das war Flo Cancel Kaiwai. Flo ist baden. Ja. Cancel, ne? Flo canceln. Flo sowas. Ja. Sehr interessant. Also, dass sie dann sagen, dass sie die Badewanne canceln, Ja, sozusagen. genau, weil das ist für Frauen, am meisten für Frauen, ne, Japanerinnen, waschen jeden Tag die Haare. Voll krass. Ja. Also einige Japanerinnen momentan ist keine Lust darauf. Ne? Ja. Deswegen machen, aber ganz wenig. Normalerweise macht alle. Also alle gehen baden, jeden Tag waschen. Haare waschen, genau. Also Baden ist auf jeden Fall ein krasses Ritual in Japan. Gehört auch sehr krass zur Kultur. Ich war super überrascht. Wie gesagt, ich kenne das natürlich mit Duschen und Baden gibt es auch in Deutschland auch, aber das ist kein Ritual. So, versteht ihr, was ich meine? Wenn ihr eine Badewanne habt, geil, und wenn nicht, dann nicht. Aber in Japan hat man immer eine Badewanne. Und was ich auch geil finde in Japan, die Badewannen sind halt so gestaltet, dass wenn Wasser reinkommt, dass das Wasser immer auf ungefähr gewissen Grad erhitzt wird. Also es gibt eine Heizung in der Badewanne. Und das fand ich richtig geil, das wusste ich nicht. Ja, einmal so. Bitte. Ja, genau. Ofuro atatame masu.
Genau. Oh. Und dann bleiben die halt einfach Ja. warm. Das finde ich halt super geil. Also Ja. 40 Grad. Ey, in Deutschland ist es halt so, du machst die Badewanne und halt hoffst du, dass das Wasser halt Und jetzt... durch Wasser, ne? Ja, So, genau. Dann hofft man, dass das Wasser halt warm bleibt. Aber in Japan ist so, ja, 40 Grad, das bleibt ist jetzt mal. Kultur, ne? Das Schon seit lang jeden Tag. muss Super man baden. modern. In Deutschland kannst du dir sowas vergessen. Einmal knupfen, Ja. dann Wasser kommt rein, Genau. automatisch. Ja. Wir haben automatisch warm. Auf Bubbles, ne? Ja. Ja, voll geil. Genau. Also auf jeden Fall, Baden ist mega geil in Japan. Das Zweite, was ich in Japan, ich würde sagen, komisch ist nicht vielleicht das richtige Wort, aber was ich ein bisschen krass finde, ist die Ruhe, die man in der Bahn und generell in den öffentlichen Verkehrsmitteln bewahren soll. Also Japan ist natürlich ein sehr, ich würde sagen, eine homogene Gesellschaft, wo auch sehr gerne nach Regeln gelebt wird. Was ich aber sehr krass finde, dass wirklich darauf geachtet wird, dass in der Bahn niemand laut ist. So, und das halten halt auch sehr viele Leute ein. Es ist aber ein bisschen, also klar, ich finde es gehört zur japanischen Kultur und ich finde es auch sehr angenehm. Aber manchmal habe ich schon so ein bisschen Angst gehabt, dass ich so zu laut bin oder zu viel rede. Und das ist halt so, wenn dann jemand laut ist in der Bahn, fällt die Person natürlich direkt auf. Ich würde sagen, die Japaner sind meistens auch nicht laut in der Bahn. Wenn, dann sind es die Ausländer, die nach Japan gehen, die möglicherweise sich nicht mit den Regeln auskennen und dann halt auch sehr laut sind. Ja, genau. Ist halt in Deutschland nicht so. Also in Deutschland, klar, keiner schreit in der Bahn. Okay, gut, manchmal schon, aber nicht immer. Also es gibt auch Leute, die in der Bahn schreien. Das würde in Japan nie passieren, in Deutschland schon. Ja, also das Einzige... Kinder sind vielleicht mal ein bisschen laut in der Bahn, aber sonst bist du generell sehr, sehr ruhig in Japan. Ja, in Japan Kinder sind auch ruhig, ne? Ja. Wenn die Kinder schreien, dann... Ja, so. Und die reden so, ne? Nicht so normale Sprache, sondern so... Ja, genau so. Ja, so spricht sehr leise in der Bahn. Ja. Ja, das ist halt krass. Ja, und die telefonieren auch gar nicht. Gar nicht. Also in der Bahn zu telefonieren ist halt auch so nicht so eine geile Sache, Das würde ich ist- sagen. Gegen die Regeln mehr oder weniger. Das ist also Nicht Mana, weißt du Mana? Verbannt. Also, Yoshi meint, das ist keine geschriebene Regeln, also keine offizielle Regel, Aber eigentlich schon. ja, aber es steht nirgendwo, du darfst jetzt nicht telefonieren, aber alle halten sich dran. Ja, Deutschland, ich bin überrascht. In der Bahn, die Ja, das telefonieren stimmt. einfach so mit dem lauten Sprachen. Ja, In Japan würde nicht telefonieren einfach. ja, das stimmt. Oder Ja, das stimmt. Ja, auf jeden Fall ist es in Japan halt wirklich sehr ruhig. Aber nicht nur in der Bahn, sondern auch generell in der Öffentlichkeit ist es so, dass man sehr ruhig ist. So, also man redet halt nicht zu laut und ist halt sehr ein bisschen reservierter. So, man ist halt eben ein bisschen ruhiger. So. Ich finde es sehr entspannt, muss ich sagen, wenn man so ruhig ist. Ich mag das. Aber manchmal vermisse ich das auch so ein bisschen. Ich habe so das Gefühl, dieses Lebhafte geht dann so manchmal weg. Man muss sich immer so nach unten pushen. Aber ja, das ist auch etwas, was ich sehr erstaunlich fand in Japan. vielleicht ist in Japan abends heftig. Da kommen wir schon zum dritten Punkt. Als Gegensatz dazu war ich sehr überrascht, als ich das erste Mal in einem Izakaya war in Japan mit Yoshi. In Tokio war das. Für diejenigen, die nicht wissen, was ein Izakaya ist, das ist ein japanisches Restaurant, ähnliche Art Bar, wo man Alkohol trinken kann, viel Alkohol trinken kann und japanisches Essen essen kann. Also es gibt halt so typische Sachen, so ein bisschen Fingerfood-mäßig oder auch andere Sachen. Es gibt super viele Izakayas und das sieht ungefähr so aus. Genau, also da sitzen ganz viele Leute und trinken alles, was man sich denkt. Es gibt wirklich sehr geile Getränke, da waren wir auch öfters. Und da, Leute, da sind die richtig laut. Ich war richtig überrascht. Und viele, da wo wir waren auch sehr viele ältere Menschen da, wo ich das erste Mal mit Yoshi war. Auch viele, die Salarymans, so. Genau. Und da waren die halt super laut, super betrunken, waren richtig voll dabei und die streiten nicht, ne? die streiten sich. Boah, ich war richtig überrascht, weil normalerweise in Japan ist es ja so, wie gesagt, man versucht immer höflich zu sein, oder? Man versucht sich zu benehmen, in der Öffentlichkeit streiten, geht nicht. Und dann, aber als wir da waren, da haben sich halt zwei ältere Männer gestritten. Das war so lustig. Also, die haben sich zwar also die sind jetzt nicht ausgerastet, aber die haben sich gestritten. So und laut. Und dann, nein, so ist das nicht auf Japanisch. Ich
ich bin nicht deiner Meinung. Und das, doch, du hast das gesagt. Ja. Das war richtig krass für mich. Ich war so, boah, krass. Also ich glaube, tagsüber sind Japaner sehr ruhig und dann abends, wenn die trinken, lassen die das dann halt ein bisschen raus. Ja, das ist auf jeden Fall sehr krass. Eine letzte Sache, die ich doch sehr erstaunlich fand, vielleicht habt ihr das auch schon mal erlebt, als ihr in Japan in einem Restaurant wart, weil wir jetzt schon über Izakaya gesprochen haben. Wenn ihr mal in einem Restaurant seid, wo es ein bisschen erhobener ist, also es gibt auch Izakayas, die halt sehr cool sind, die halt eben darauf achten. Wir kennen ja, wie gesagt, schon Japan ist halt, was Hospitality angeht oder was eben Höflichkeit angeht, ist ja da Japan auf Platz 1, würde ich sagen. Was ich aber super erstaunlich fand, was sogar Yoshi sehr krass fand. Weißt du noch, als wir in einem Restaurant waren, das war auch in einem Izakaya, was halt ein bisschen erhobener war. Aber das war nicht nur da, auch auf unserer Hochzeit. Aber erstmal das Beispiel mit der Izakaya. War es tatsächlich so, dass wir dann gegessen haben. Ne? Das war nicht Izakaya, ne? Das war ein Izakaya tatsächlich, ja. Und dann haben wir halt so, haben wir so gegessen, bezahlt und wie gesagt, die waren super nett. Als wir rausgegangen sind, ist dann noch der Kellner noch mit uns rausgekommen und hat sich von uns verabschiedet, was ich ja schon sehr toll fand. Und dann hat er sich verbeugt und wir wussten schon, okay, wir sollten jetzt gehen. Wir haben uns auch so verbeugt, bedankt und sind dann gegangen. Und dann haben wir uns so nach hinten geguckt und der war immer noch verbeugt. So. Das war krass, oder? Ja. Und dann war es halt aber auch so, dass dieser Weg vom Eingang bis zum Weggehen halt ein bisschen länger war. Und wir sind, desto weiter wir gegangen sind, ich gucke so, Yoshi, der ist immer noch da. Der verbeugt sich und Yoshi, ja, voll krass. Ja, und die warten halt wirklich, und das finde ich auch sehr krass. Das würde man in Deutschland sich gar nicht vorstellen, oder? Das macht man in Deutschland. Ja, so, tschüss, danke, noch Trinkgeld. Und ich meine, Leute, in Japan bezahlt man kein Trinkgeld, ne? Macht man einfach nicht. Es ist nicht höflich, würde ich sagen. Wir haben kein Trinkgeld bezahlt oder so, ne? Das gehört einfach dazu. Der ist rausgekommen, hat sich so lange verbeugt, bis wir weg waren. Also bis man uns wirklich nicht mehr gesehen hat. Ja. Das ist halt... Das ist japanische, wie sagt man, Höflichkeit. Ne? Ja, genau. Japanische Hospitality-Höflichkeit. Das finde ich sehr, sehr krass. Ja, das ist halt super krass. Und auch noch ein Beispiel, als wir auf unserer Hochzeit waren. Das ist halt, ich weiß nicht, gehört natürlich halt einfach so dazu, würde ich sagen. Aber wir haben halt, klar, für unsere Hochzeit auch bezahlt, so, ne? Und am Ende war es halt so, als wir dann fertig waren, haben wir noch ein kurzes Gespräch gehabt nach der Hochzeit mit den MitarbeiterInnen. Und es waren halt 10, 15 Leute, die uns begleitet haben durch die Hochzeit. Und dann war es auch so, dass dann, als wir dann Tschüss gesagt haben und ich und Yoshi rausgegangen sind, standen wir draußen und alle Mitarbeiter auf unserer Hochzeit, die mitgearbeitet haben, weißt du noch? Die standen alle draußen. 20 Leute haben sich alle verbeugt und sich bei uns bedankt. Und ich habe mich gefühlt wie so eine Prinzessin. Ich so, oh ja, kein Problem, oh Gott. Das war krass. Yoshi war auch 10 Leute so Ecke stehen, ne? Ja. Dann Omedetou gozaimasu! Und dann wir müssen da durch, ne? Ja, und dann sind wir so dann durch. Das war schon so ein bisschen peinlich. Ich habe mich schon besonders gefühlt, aber ich war so, boah, ey, krass. Ja, okay, gut, wir haben auch viel Geld bezahlt, so, aber trotzdem. So. In Deutschland ist es halt nicht so, weißt du? In Deutschland, weiß ich nicht, du bezahlst halt Geld und du bekommst was dafür, aber du bekommst nicht mehr dafür. Wisst ihr, was ich meine? Du bekommst für das Geld, was du bezahlst, bekommst du was. でも逆に日本人はお客さんが店員にすごいそういうの求めるからすごいクレームとか多かったりするよね。Unterschied? Also die erwarten, dass man auch gegenseitig so sich verhält, meinst du? Ja, das ist Basis für Japaner. Deswegen, wenn die... Das stimmt. Wie sagt man diese Arbeiter? Wenn die Arbeiter unhöflich oder so locker ist, dann schimpfen sich. Ja. Ich weiß, was du meinst. Also das stimmt. Also wenn du in Japan bist und irgendwo essen gehst, du erwartest immer, dass die Person freundlich ist. Also wenn ich jetzt rausgehe und essen gehe, weiß ich werde super bedient. Also egal wo ich bin. Und das gehört auch zur japanischen Kultur, dass du, egal wo du bist, wenn du eine Dienstleistung bekommst, ist ich glaube, du bezahlst auch für die gute Dienstleistung. So, das gehört dazu. Ja, Leute, das waren unsere 4 Sachen, die ich an Japan komisch oder besonders fand.
Falls ihr auch sowas erlebt habt, kommentiert gerne unter unserem Video und sagt gerne Bescheid, was ihr an Japan komisch oder erstaunlich findet. Und nächstes Video reden wir darüber, über 4 Sachen, was Yoshi über Deutschland komisch findet. Falls ihr das auch interessant findet, dann gebt uns schon mal einen Daumen hoch, abonniert uns und dann sehen wir uns im nächsten Video. Bye, bye. Bye, bye.